Die Creeper sieht man so nicht in diesem Texturenpack. Das finde ich nicht geil. So, Schon noch blöd, hä? Du Skelett verreckst jetzt auch grad. Oh, die Spinne. Voll in Canyon ist sie runtergefallen. So blöd. Wow! Oh, hast du verfehlt, hä? Du auch fast grad. Ja, ich auch fast gerade. Das Skelett hat mich fast runtergeschossen. So, jetzt muss ich. Oh! Scheiße, wenn es mich einmal trifft, dann bin ich dead. Verschissen! Ja, jetzt darf ich lachen. Ich bin scheiße, ich weiß es. Ich bin vor allem übelst riskant. Aber weißt du, es braucht ja ein bisschen Action. Es kann ja nicht sein, dass der King immer da gewinnt, oder? Du Creepy. Er ist nicht mal explodiert, hä? Schiff. Also es geht. Das geht eigentlich gar nicht. Eigentlich überhaupt nicht, nein. Gell, du Hundi, du bist ein Lieb und folgst mir jetzt da, gell? Oh, ich hab's gewusst nicht. So ein Fitte. Of course not. Ja, die ist sicher noch irgendwo ein Skelett und ich kann mich jetzt voll rächen. Wo ist es? Wo ist das fette Skelett? Hab ich nicht gern so etwas. Da ist der Creeper. Stirb! Komm jetzt, da! Da ist ein Zombie. Oh. Oh. Da ist ein Ist gestorben. Creeper. Oh, voll das Schäfchen runtergerotzt. Da, voll. Wow! Ja, jetzt hat's nochmal einen gehabt, den ich nicht gesehen habe. Und da hinten kommt der gerade nochmal ein. Die Creeper sind so scheiß dunkelgrün, die sehen wir überhaupt nicht. Dort hat es eine Spinne. Oh, so blöd, jetzt ist sie noch verreckt. Dort hinten hat es Skelett. Ist sicher das gewesen, gell? Aber da jetzt eins auf Scharfschütze. Oh, jetzt habe ich kein Pfeil mehr. So blöd. Ich erzähle auch heute nur Scheissdreck. Nein. Dann nehmen wir da den Death Point da. Remove. Remove, so. Muss man jetzt da wieder mal ein bisschen Ordnung in mein Inventar bringen. Eigentlich kann ich ja nur wollen friedlich Holz hacken, aber nein. Und einfach so ganz viel so böse Viecher kommen. Jetzt muss ich da mal ein bisschen flicken. Ja, ich habe dort unten auch noch ganz viele Löcher, die ich dann noch stopfen sollte. Warum sind das paar Creeper explodiert bei dir? Ja, etwa vier. Warum denn das? Ja, aufs Mal. Aufs Mal? Ja, ich bin runtergefallen, da bin ich gestorben. Nachher habe ich mich zum Turm teleportiert. Nachher fliegen einfach jetzt irgendwie gerade rundum irgendwie so vier Creepers und zwei Zombies und ein Skelett und so. Und du bist nicht alles. verreckt. Doch, eben, dann bin ich nachher nochmal verreckt. Ah, nochmal. Das habe ich gar nicht mitbekommen. Ich war so sehr vertieft gewesen in meinem Battle, wo ich nachher gleich verloren habe. So blöd. Ja, so blöd. Es tut mir leid, dass ich da so scheiße bin, aber Er kann nichts dafür. Ja, das ist, liegt in der Game, dass ich so scheiße bin im Minecraft-Game. Oh, wo man eigentlich noch ein bisschen Busbomben, ich habe da ein bisschen zu mitnehmen. Weißt du, so, Takeaway. Busbombenbrötli. Ich weiss, dass du mir jetzt das nicht glaubst. Ja, bist ein herziger Tintenfisch. Vor allem dein Auge ist so süß. Die Tintenfische, die sind etwas vom Unnötigsten, was es in Minecraft gibt. Findest du? Das, für mich bringt die so nicht. Ja, sonst wäre das Meer einfach unbewohnt. Und das wäre auch schön. Ja, schon, aber dann sollte es vielleicht noch Haie nie tun und so etwas. Ja, das kommt dann vielleicht irgendwann noch. Aber zuerst Haie und keine Tintenfische, die dir überhaupt nichts bringen, außer die Farbe. Wenigstens wäre es cool, wenn sie dich noch ein bisschen würden attacken. Dann hättest du da wenigstens noch ein bisschen eine Herausforderung. If you know what I mean. Ja. Aber ja, für das hat man ja den More Creatures Mod. Den man kann installieren. Da haben wir noch Erde. So, und da und da und da und da und da. Und da und da und da. Und da und da und da und da. Und da und da und da und da und da. Und da und da und da und da Ja, und da. Und da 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 und so und so und so und so und so und so. Vielleicht dann noch ein bisschen so und ein bisschen so und noch ein bisschen so. Und musst schauen, es lange genau. Ich habe noch zwei vorig. Die kann ich da hinten brauchen, um die Löcher zu stopfen. Juhu, es langt. Eigentlich nicht. Server Backup in Progress. Ich mache jetzt einfach die Fläche da frei von Bäumen. Ist das gut? Ja, weißt du wie? Ja, sehe ich auch so. So. Jetzt ist mein Turm mehr oder weniger fertig. Ich komme dann nachher go gucken. Wie tut man einen Warp weg tun? /warp remove und dann gibst du den Namen ein. Also Warp Abstand remove. Spinni. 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 Da unten hat's Eisen. Eisen. Das Eisen nehme ich jetzt gerade mit. So. Ah gut, den habe ich schon abgeholzt. So. Ah genau, ich wäre froh, wenn es jetzt da keinen Kommentar würde geben, ah, du bist so scheiße. Also ja, was ja natürlich stimmt, oder? Ja, stimmt das Oh, die halt schon, ja. Die Turm ist aber schon noch geil. Ja, ich soll mit ihm verrecken und so und ich habe einfach das Gefühl gehabt, ja, jetzt muss einfach mal wieder ein bisschen Action drin, weil es ist ja langweilig, wenn man dann die ganze Zeit einfach nichts macht. Und nur in die Höhle geht und dort jede so pussyhaft rumspielt und da immer geht schleipen und so. Da habe ich gedacht, ich muss auch wieder ein bisschen Action sein, dann kann es halt auch sein, dass man verreckt, was jetzt bei mir halt ein bisschen häufig der Fall war. Du weißt, dass da einer noch nicht fertig ist. Ja, aha, da hat's es doch gegeben, ja. So blöd. Sonst noch irgendetwas? Nein. Hast du noch Falltüren? Okay. Gut, nein, ich brauche eigentlich keine. Nein, ich habe keine Falltüre im Moment. Gibt das so ein bisschen einen Open-Air-Turm? Der ist weißt du wie cool. Ja. Ich weiß schon. So. Ja, findest du ihn scheiße? Nein. Ich habe nur gefragt, was es gibt. Also, was es ist. Ein Turm? Ja, das weiß sie. Nein, schon. Och! Was langt jetzt dann? So. Jetzt machen wir da mal ein bisschen den Eingang ein bisschen besser. Dass man da nicht einfach immer in so eine Halle reinkommt und da einfach nichts ist. Das geht ja so nicht. Oder das geht also wirklich nicht. Kobel in den Ofen reinlegen. Was? Kannst du mal ein Stack Kobel in den Ofen reinlegen, please? Ich habe keinen Kobel. Aber ich kann ihn holen. Ja, please. Easy. Da hat es eine Kohle drin, da hat es 7 Kohle drin, da hat es 51 Eisen drin, da hat es 3 Kohle drin. Boah, hey, shit, das ist ja nicht mehr normal, wie viel Kohle das wir haben. Das ist rekordmäßig. Ja, das ist abnormal. Schau da. Da können wir da noch ein bisschen Dinge rein tun. Und da noch ein bisschen Eisen reingehen. Wo ist jetzt das Eisen da? So, und dann haben wir da noch so Rotten Flash, kommt da rein, der Äpfel kommt da rein. Ausbau, ah, da, Creeper-Ding. Wo ist Knochenlis? Ja, die sind da. Das kommt da rein. Ein Ei kommt glaube ich auch da rein. Ja, voll. Sämelis, Les Pilz. Wo kommen die Pilze hin? Keine Ahnung, ich glaube auch dort, wo die Nahrung ist. Ich tue es jetzt mal raus. Weil dort hat es nämlich keinen. Ja, da hat's auch keine, aber egal. Blümeli. Das. Und das. Können wir da nicht tun. Gut. Dann Wolle. Wo haben wir Wolle? Ja, so ist das doch super da. Da haben wir Wolle. Sand kommt durch, aber das kommt noch da rein. Gravel, ah genau, ein bisschen Food brauche ich wieder mal. Food ist da. Ich nehme mal drei rohes Hühnchen nicht mit. Das nehme ich mit. Nein, die Hälfte. Oh, du Skelett, jetzt hast du mich gerade so dumm angeschaut. Zum Sterben. Stimmt, So blöd, jetzt ist es noch gestorben. Du bist doch so ein böser Mensch. Ich weiss. Abgrundtief böse. Ja.